Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid, wir reagieren hier auf Musa. Das Signing von Genetik, Winnie Harlow, produziert von MH Beats. Und ja, wir checken mal, was er hier gemacht hat. Ich bin gespannt und wir gehen rein. Man sieht schon, er kommt hier anscheinend aus Miami eingeflogen, Flugzeug. Und hier unten rechts steht es hier mit Miami. Und wir gucken mal rein. Ja, so ein Oldschool-Kopfnicker-Beat, so, ja, Digga, der Beat ist schon mal brutal. Digga, ich feier solche Beats. So von der Energie spürt man so direkt, so, es wird böse, so vom Sound. So, wisst ihr, was ich meine? Ist ein geiles Feeling, finde ich. Black and white, black and white, die Winnie Harlow. Sie catch mein Vibe, ich mach sie sprachlos. So eine weiße Bitch und ihr Daddy. Mein Cash macht sie sprachlos. Hier, Musa hat so eine geile Rap-Street, so dieses Assige, so dieses Dreckige, so du hörst in seine Stimme so vom Gefühl, woher kommt. So, wisst ihr, was ich meine? So, echt. Digga, nice. Ich habe sein Album auch gefeiert. Hatte ich auch mir geholt und war nice, der Dinger auf das Ding mit Genetik. Fand ich sehr nice. Macht Fluss, meine Blick, ich geh doch, das sieht aus wie Eric, aber du, ey, Bounce. Ich puff das Weed in meinen Koffer. Sie trinkt das Lean, als wäre es Wasser. Sie trinkt das Lean, als wäre es Wasser. So, ich feiere seine Stimme so extrem, weißt du? Egal, so, was er sagt, es klingt einfach so. Dope, weißt du? Der hat sowas Cooles, wisst ihr, was ich meine? Du kannst ein nicer Rapper sein, du kannst der beste Textschreiber sein, du kannst die besten Lines haben, du kannst der größte Gangster sein, so in der Theorie. Aber diese Coolness so im Rap, die gibt's nicht so oft, finde ich. So, dass du echt denkst, ja, der Typ klingt einfach cool. So, wisst ihr, was ich meine? Ist nice. Ich rauche Miami, grad California Kush. Und du entwickelst in deinem Lockdown eine Fortnite-Sucht. Pretty Boy, ich riech nach Hut. Warte mal, ganz kurz, ich muss irgendwo ganz kurz zurück machen, Leute, sorry. Koffer. Sie trinkt das Lean, als wäre es Wasser. Ich glaub, ich rauche Miami, grad California Kush. Und du entwickelst in deinem Lockdown eine Fortnite-Sucht. Du entwickelst im Lotto deine Fortnite-Sucht, hab ich's richtig verstanden? Hab ich vorhin schon gehört? Sorry, ich höre noch einmal rein. Miami, grad California Kush. Und du entwickelst in deinem Lockdown eine Fortnite-Sucht. Ja, ist nice. Ja, gefällt mir ganz gut vom Sound her. Pretty Boy, ich riech nach Hut. Du bist nicht so wie ich, auch wenn du's tausendmal versuchst. Früher konnte ich mir die Schuhe wegen Gras leisten. Heute muss ich einfach nur ein Part schreiben. Geil, Alter. Fühl dich komplett. Früher musste ich mir. Konnte ich mir meine Schuhe nur leisten, weil ich so gedealt auf der Straße habe. Und jetzt muss ich einfach nur mal eben so ein Part aus den Ärmel schmeißen. Und ich weiß doch, ihr dreht durch und es läuft. Dann hole ich mir die Schuhe eben. Wahrscheinlich sogar zwei Paar anstatt eins. So, ihr wisst doch, wie es funktioniert. Ja, ist nice. Von the bottom heute bling bling und so. Fake bitches auf Koks, big business und so. Nein, Mann, diese Uhr macht dich tick tick und so. Und du hast richtig geguckt, es hat sich wirklich gelohnt. Ja, du hast richtig geguckt. Jo, es hat mich sich wirklich gelohnt. Ihr merkt schon an meiner Reaktion, es ist schwer, seine Stimme nicht zu imitieren. Die ballert so in den Kopf rein. Wenn ihr mit Kopf. Digga, Musa dürft ihr nicht ohne Kopfhörer hören, Digga. Das kommt einfach noch viel krasser. Ich bin wavy, wavy G, wie auf ein Jetski. Nimm mein Zug vom Blatt und ich flieg höher als ein Jetski. Und weil ich Brett lieb, so wie Enten im Pott, ist auf Weg nach oben für mich keine Grenze mehr da. Auf dem Weg nach oben ist keine Grenze mehr da. Ja, ist nice. Er feiert sich und ist nice. Ich gönne ihm das auf jeden Fall. Und ja, auch das Song wahrscheinlich. Auch der Song mit Genetik auf dem Album MDNA fand ich sehr, sehr nice. Echt. Und ist halt einfach komplett Rap, komplett Hip-Hop und es geht einfach über fucking 3 Minuten 21. Digga, feier ich. Nicht diese scheiß 2 Minuten Scheiß. Black and white, die Winnie Harlow. Winnie Harlow. Sie
Sie catch mein Vibe, ich mach sie sprachlos. Hab ne weiße Bitch und ihr Daddy macht Fluss. Meine Blick ist Ghetto, doch sieht aus wie Erykah Badu. Sie sieht aus wie Erykah Badu, doch sie ist Ratchet. Sie kommt vorbei mit Bitches und mein Bruder. Ja, auch was ich sehr nice finde bei der Hook, so klar, es wiederholt sich, aber du hörst an der Hook jetzt nicht, dass es so auf die Hook getrimmt ist oder auf so Streaming, sondern es ist einfach Herz dabei, er rappt, er macht so sein Ding, zieht das durch und ja, Digga, dich stört nicht, dass da irgendeine Hook bei ist, sondern du denkst dir, ja Mann, mach nochmal, aber lieber nochmal ein Part, aber die Hook ist auch nice, so, weißt du, feier ich auf jeden Fall. Dann mach dein Backflip, ich sprech sie an, mein Baby, das Sweet macht mich vergesslich. Komm Baby, setz dich, ich geb mir die Mischung mal wieder ins Glas. Hunderter da fliegen im Trap, der Licker die Bitches, die Niggas, das Weaver ist da. Shorty, komm, sit on my lap. Jetzt zerstört er nochmal komplett im Double Time oder schnelleren Rap, so, ist jetzt nicht so meine Sparte, aber Digga, ist, Digga, nice, hat er hier auch noch drauf und ja, ist ein nicer Rapper. Ich muss sagen, ich feiere dieses schnelle Rappen jetzt nicht so, aber es gibt natürlich auch viele, die sagen, ja, Digga, mach mal wieder schnell, so mäßig. Erinnere mich irgendwie an einen Kollegen von Farid Bang gerade. Okay. Überstresst, aber macht kein Cash. 5 Jahre Rap, aber 7 Trap. Ein Angriff, dein Team ist weg. Willst du Beef, dann kriegst du es. Willst du Krieg. Ein Angriff und dein Team ist weg. Willst du Beef, dann kriegst du es. So Ansage, wer kommen will, soll kommen. Digga. Nice. Dann kriegst du ihn, dann kriegst du Mist, dann kriegst du es. Dieser Scheiß ist viel zu viele Kopien, doch niemand fresh. Niemand fresh. Viel zu viele Kopien, aber niemand fresh ist auch nochmal nice. Ja, ihr könnt kopieren, wie ihr wollt, aber es klingt doch trotzdem scheiße. Fühlt sich endlos an wie Kino, ich lass Schauspieler verbluten, nämlich Quentin Tarantino. Boah, nice, Alter. Mach nochmal zurück. Niemand fresh, fühlt sich endlos an wie Kino, ich lass Schauspieler verbluten, nämlich Quentin Tarantino. Ich lasse Schauspieler verbluten, wie im Kino oder so ähnlich auf jeden Fall und es ist sau nice. Ich will jetzt auch nicht nochmal zurückmachen, weil ich will euch nicht noch mehr abfucken mit dem ganzen Zurückmachen und so, ihr wisst doch. Mir platzt ne Ader, wenn er denkt, dass er grad lustig wär. Dein Kackelaber ist nicht wahr, also im Grund nichts wert. Manchmal wünschte ich, wir wären in den 20ern, weil dieser Film dann wenigstens ein Stummfilm wär. Manchmal wünschte ich mir, wir wären in den 20ern, weil das dann wenigstens ein Stummfilm wäre. Ja, absolut nice, Alter. Es sind so geile Lines bei. Einfach geiler Kopfnicker, Beats, Oldschool. Einfach Rap von Hook bis Part. Ist einfach ein nices Ding. Black and white wie Winnie Hollow. Sie catch mein Vibe, ich mach sie sprachlos. Hab ne weiße Bitch und ihr Daddy macht Fluss. Meine Black Bitch geht doch, sieht aus wie Erykah Badu. Black and white, black and white. Woo. Ja, nice. Jetzt kommt nochmal die Hook und dann wird's wahrscheinlich Ende sein, aber Digga, sau nicer Song. Die Winnie Hollow. Sie catch mein Vibe, ich mach sie sprachlos. Sie catch mein Vibe, ich mach sie sprachlos. Ja, ist auch die Hook feier ich, hab ich schon ein paar Mal gesagt und ja, gefällt mir sehr, sehr gut der Track. Bitch und ihr Daddy macht Fluss, meine Black Bitch Ghetto, doch sieht aus wie Erykah Badu. Jetzt läuft der Beat hier aus. Ich glaube, er hat sogar eine EP gedroppt. Werde ich mir auf jeden Fall auch noch geben. Oder zwei, drei Songs. Irgendwie sowas habe ich mal gehört, meine ich. Vielleicht irre ich mich. Schreibt es mal in die Kommentare. Und ja, schreibt mir eure Meinung über Musa natürlich auch gerne in die Kommentare. Wenn du Rap so feiert wie ich, abonniert doch meinen Kanal, Leute. Und ich bin raus.